Hi, danke fürs Einschalten. It's Sorted ist das neue Album von Cheekface, einer Indie-Rock-Band, die jetzt vor ein paar Monaten ihr nächstes Album rausgebracht haben. Und das Album erinnert mich so ein bisschen an Bo Burnham-Musik, weil er hat immer so eine Art, wo er quasi sehr sarkastisch über Alltagssachen redet und die eben einfach mit sehr viel Humor wiedergibt und gefühlt, dass in Kombination mit so ein bisschen Indie-Rock ist, was dieses Album ist. Es ist nicht wirklich in your face, es ist nicht übelst krass. Die haben wirklich einen Sound gefunden. Es klingt gut. Es sind nur 10 Songs oder so und dann ist es halt auch zu Ende und hat nicht ultra viel Variation. Deswegen fand ich auch es schwierig jetzt zu sagen, was mein Lieblingssong ist. Aber es ist unterhaltsam, es ist fun und eigentlich die perfekte Länge für sowas, weil noch mehr von demselben wäre vielleicht irgendwann ein bisschen langweilig geworden. Mein Lieblingssong ist wahrscheinlich Plastic, der letzte Song, aber auch glaube ich nur, weil ich den am längsten kenne. Ansonsten sind die alle relativ equal, meiner Meinung nach.